unsere erfolgreichen CEOs. Je mehr sie wachsen, desto tiefer müssen sie graben und lernen, wie sie ihre Kryptobörse erfolgreich verwalten. Hamster Comet versteht das und deshalb haben wir bereits Kryptographie in ihre Spielprofile implementiert. Jetzt haben Sie jeden Tag die Möglichkeit, 1 Million zusätzliche Münzen zu verdienen, indem Sie Morse-Code verwenden, um das geheime Wort des Tages zu finden. Heute, 5. Juni, ist dieses Wort BTC. Um den Entschlüsselungsmodus zu aktivieren, klicken Sie 3-mal auf die Schaltfläche Pro Tippen verdienen. Im Entschlüsselungsmodus können Sie je nach Dauer Ihres Tippens auf Punkte und Striche tippen, so wie Sie echten Morse-Code verwenden würden. B', 3 Punkte. T', C', Punkt. Wenn Sie einen der Buchstaben falsch tippen, beginnen Sie einfach von vorne. Wenn Sie es beim ersten Versuch nicht schaffen, machen Sie sich keine Sorgen. Sehen Sie sich dieses Video noch einmal an und wiederholen Sie es nach mir. Verfolgen Sie unsere Hamster-News, teilen Sie es mit Ihren Freunden und lassen Sie die Welt wissen, dass Sie das Wort des Tages gefunden haben. Jeden Tag um 19 Uhr UTC erscheint ein neues Wort. Und denken Sie daran, gemeinsam mit Ihren Freunden nach geheimen Wörtern zu suchen und sie zu knacken. Ist viel einfacher und macht viel mehr Spaß. Abonnieren Sie unseren YouTube-Kanal und viel Glück!